Der nächste Song bezieht noch einisch auf das Thema. Und zwar heisst der Song Lümmel. Komm, wir feiern das Leben. Lümmel, einfach ein Schnudderhung. Und so ein bisschen, ja, wie kann man sich noch besser umschreiben? Man ist Schnudderhung. Und der Freund, der hat gegen hinten raus von seinem Leben, wo er wirklich Schiss hat bekommen vor dem Sterben, ist er immer wie oberflächlicher geworden, eine Zeit lang. Er hat immer wie mehr so angefangen, seine Ängste probieren zu überspielen mit so Plattitüden und mit der eigenartig aufgesetzten Glücklichkeit. Und innerhalb von dem ganzen Ding, das mir ja wehgetan hat, das war ja ein Abschied gewesen, oder? Hat mich das huere angefangen nerven, die aufgesetzte Happiness. Und ich konnte nichts dagegen machen. Also, wenn jemand Schiss hat vor etwas, dann kann man ihm probieren, die Angst zu nehmen. Aber man kann nicht sagen, hör jetzt endlich auf, bis jetzt endlich ein bisschen ernst. Oder? Und es ist eigentlich der Song, den ich fast hasse. Aber ich hab den müssen machen, den müssen reinsetzen, weil es so die blöde Scheiß Happiness, so, komm, wir feiern das Leben, solange dass es noch geht. Und so, es kommt ernsthaft daher und ist aber eigentlich hure zynisch gemeint. Und mein Bild war immer gewesen, es ist einer, der so an der West Coast in einem dicken Cadillac an der Küste entlang fährt, das Dach runtergelassen und der Wind im Haar und so ein Klischee. Und am liebsten hätte ich gehabt, wenn das so einen Eagles-Chord-Touch hätte bekommen. Aber wir haben ihn nicht hergebracht, das sind wir einfach ein bisschen zu wenig gut.